Йо, Севас. Йо, Севас Рисл, йо, йо, na, ich bin schon angezogen, ich bin bereit, ja. Ich fahr dann gleich mit dem Taxi zum. Was heißt, die brauchen nicht mit dem Taxi? Was soll das? Na, ich wollt mit dem Taxi zum Zentralfriedhof fahren. Drittes. Was heißt, das ist hinfällig? Was heißt, das ist hinfällig? Was heißt das? Der Adjutant ist wieder aufgewacht? Bist du deppert, ich bin im Begräbnisgewandl. Das gibt's nicht, Alter. Ist das eine Vampirin? Alter, ich hab da einen Totenschein da, du hast mir den vor zwei Tagen geschickt. Da steht Angelika Bleiholm, verstorben. Begräbnis, Beerdigung. Was soll das, Alter? Wollt ihr mich verarschen? Ich bin da jetzt extra schön hergerichtet. Der Adjutant, na, sicher, freut mich das, dass, was heißt die, was sagst du? Was? Sie war scheintot. Und jetzt ist sie wach gekommen. Das wird immer lustiger. Alter, nein, das pack ich nicht. Na. Du weißt, ich hab die Adjutanten gern gehabt. Ich weiß, du auch. Aber das gibt. Alter, ich hab en Gasanzünder da in der Hand. Soll ich mir den in den Arsch stecken, dass ich's glaub? Das war hier amtlicherseits, da hab ich den scheiß Futzel da, da steht drauf, Angelika Bleiholm, verstorben am. Ja, okay, das ist nichtig. Okay, scheiß auf den Zettel, aber ich wollte jetzt grad zum Begräbnis. Sie ist noch im Spital, im Wachkoma. Aber vorher war sie im Leichenschauhaus, weil sie scheintot war. Ach so, ich bin schon ganz deppert. Ach so, ich bin jetzt ganz deppert. Aber du, Fritzl, natürlich der oberste Neffe. Na klar, der Superneffe. Nein, nein, ich bin nicht eifersüchtig. Nein, nein. Die Marie, die Marie, die Marie, das war alles an die gegangen. Nein, ich scheiß drauf. Nein, ich hätt mich, na, schau, wenn das ein normaler Mensch wäre, die wär verstorben gewesen, wär begraben worden, hätt mich gefreut am Leichenschmaus. Geb ich ehrlich zu, auf die Schnitzel, auf das Fressen, auf die Bier und was weiß ich was. Aber ist ja wurscht. Aber Wachkoma ist auch nicht ohne, oder? Also das, gut. Na gut, dann fahrst du ins Spital. Na, ich scheiß drauf, ich zieh mich wieder aus, weil ich bin jetzt super. Ich bin da super für ein Begräbnis hergerichtet mit mein Sackel, mein Smokinghemd, die Fliegen fehlen nur mehr, mein Hut. Nein, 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 nein. Ich hab mich echt, leider, ich hab kein Bildtelefon, ich hab kein Ding, jetzt, ich hab so ein altes Arschloch-Handy nur. Was? Ich hab mich hergerichtet, ich hab ein Taxi bestellt, ich wollt da um an Zentralfriedhof fahren. Ja, na gut, dann vergiss es. Ja, mach, was du willst. Wachkoma, scheintot, mir wurscht, die Adjutant halt lebt. So ist, ja, tut mir leid. Ja, das kann ich mir an runter. Nein, ich mach jetzt gar nichts, ich zieh mich wieder aus und setz mich zum Computer und reiß mir einen runter. Nein, das ist, nein, aber ich bin schon, du musst schon, ja. Na, Fritzl, musst du zu. Nein, ich bin schon angefressen. Nein, nicht, weil sie nicht tot ist. Nein, nein, das will ich mir nicht unterstellen lassen. Aber schau, ich bereit mich vor. Und ich nicht, weil seelisch oder beziehungsweise psychisch war das nicht ohne, gell? Ich hab mich da schon ein bissel reingeklemmt, ja. Grad, dass ich nicht Depressionen gekriegt hab. Nein, das ist nicht übertrieben, das ist nicht. Ja, gern hab ich schon ein bissel gehabt auch. Puder? Was? Was unterstellst du mir jetzt, Puder? Bist du deppert? Erst, bist du schon deppert? Ich war damals 13 oder 14, da hat's mir halt einen runtergerissen im Kuhstall. Nein, ist ja wurscht. Die hat's ja auch einen runtergerissen, erinner dich da. Wollt die beide Spatzel ins Maul nehmen. Aber lass mir das, na? Fritzl, vergessen wir das, beziehungsweise vergeben wir das der Angie. Sie war damals halt auch 35. Sie wollte halt auch ein bissel spielen mit junge, steife Schwänz. Egal. Nein, ich will mir das gar nicht noch dumm tun da, nein, ist wurscht. Der Adjutant, 85, wurscht. Du weißt, wir sind beide schon über ein halbes Jahrhundert. Jetzt fangen wir nicht mit der alten Geschichte wieder an, ne? Gut, passt. Also wann morgen? Okay, morgen, wann? Okay. Beim, na, wo war? Beim Joschi. Beim Wirten. Um wie viel Uhr? Ja, du kommst ja meistens spät, du Arsch. Ja, ich bin um 3 bin ich. Nein, nicht um 3, um 4, bis um 3 muss ich hakeln. Aber trotzdem, ich sag das ehrlich. Es geht mir am Arsch. Es geht mir irgendwie am Arsch. Es ist total unrund. Ja, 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 nein, ich weiß, ich bin ein Mensch, wenn jemand gestorben ist, dann, ich kann ja nix dafür, dass die alte Sau noch lebt, du Trottel. Willst du mir einen Vorwurf machen? Okay, wachgekommen, scheintot, scheintot, so was musst du dir mal vorstellen. Das ist wie im 19. Jahrhundert, bin ich in einem Dracula-Thriller oder weiß ich was. Hat sie so viel Blut abgezapft bekommen von Van Helsing oder was ich? Nein, der Van Helsing war der Vampirjäger, der Vampir-Doktor. Nein, nein, es ist, nein, vergiss es. Nein, nein, ich bin schon. Nein, okay, weißt was? Danke für die Info. Ich kann mehr oder weniger, wie du sagst, den Totenschein schmeißen. Gut, okay, danke. Servus, ciao, bis morgen. 16 Uhr, 16 Uhr. Joschi, ciao. Geht mir voll am Arsch, so was. Nimm mir da auf, bis Begräbnis wie ein Trottel. Jetzt kann ich mich wieder ausziehen und mir mal runterreißen. Beim Internet surfen. Oder irgendwas anderes. Ah, nein, das geht mir so am Arsch. Weißt, ich bin ein, ach, nein, ich brauch jetzt dann, wo ist denn das, der Kühlschrank ist ja draußen. Nein, ich muss da rein, ich muss mich ausziehen, Scheißdreck erst.